Bernd, ich würde sagen, ich mache die ersten acht vor, so mache ich es beim normalen Training auch und dann machen wir die ersten acht zusammen und so machen wir es mit den restlichen Päckchen auch. Okay, ich mache das erste Päckchen vor, Schritt, Scuff, Jazzbox und zweimal mit rechts, Stumpen, Gewicht aber links lassen, jetzt machen wir zusammen, fängt mit links an mit dem Schritt, sieben, acht, Schritt, Scuff, Jazzbox, fertig machen und Stump, Stump, Gewicht links und nochmal, sieben, acht, Schritt, Schritt, Scuff, Jazzbox, Stump, Stump, okay, ich würde gerne das nächste Päckchen, weil das nicht so schwer ist, gerne mit dran machen, wir machen Step, halten, Viertel Turn, halten und dann ein Rock in Chair, okay, Gewicht war ja links, wir haben zweimal gestumpt, sieben, acht, Step, Hold, drehen, Rock in Chair, Rock, Step, Back, Rock, okay, Gewicht links, nochmal das letzte Päckchen, sieben, acht, Step, Hold, drehen, Hold, Rock, Step, Back, Rock, okay, ich komme ein bisschen weiter nach vorne und wir machen von Anfang, links, sieben, acht, Schritt, Scuff, Jazzbox, Stumpen, Stump, Stump, Schritt, halten, drehen, halten, Rock, Step, Back, Rock. Nächste Päckchen ist auch relativ einfach, würde ich auch dranhängen, ich mache es einmal vor, Step, halten, halbe Drehung halten, Step, halten, Viertel Drehung halten, da sind wir wieder auf zwölf Uhr, okay, wir machen mal zusammen, Gewicht war links, sieben, acht, Step, Hold, halbe Drehung hold, Step, Hold, Viertel Drehung hold, Gewicht am Ende links. Okay, dann machen wir mal von Anfang, sieben, acht, Schritt, Scuff, Jazzbox, fertig machen, zweimal Stump, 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 Step, Halt, Drehen, Hold, Rock, Step, Back, Rock, Step, Hold, halbe Hold, Step, Hold, Viertel Hold. So, das nächste Päckchen ist ein kleines bisschen kniffliger. Ich mache das jetzt einmal vor, wir stehen hier auf links, wir machen Kick, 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 Side, Scuff, Schritt, Tipp, Schritt, ach, ich muss das zusammen machen, eins, zwei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Und das machen wir nämlich mit links auch, eins, zwei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Also, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, Stump, Gewicht rechts. Also, Kick nach vorne, Kick zur Seite, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Stump mit Gewichtswechsel. Links jetzt das gleiche, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, jetzt kommt aber Side, Tipp. Okay, die zwei Päckchen. Sieben, acht, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Guff, Side, Stump, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Tipp. Okay, nochmal, sieben, acht, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Tipp. Kick, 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 Back, Rock, Side, Stump, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Tipp. Okay, und anfangen, ich komme nochmal zurück. Sieben, acht, Schritt, Scuff, Jazzbox, zweimal Stumpen, Stump, Stump, Schritt, Halbe, Viertel, Halbe, Rock, Step, Back, Rock, Schritt, Halbe, Drehen, Halbe, Schritt, Hold, Viertel, Hold, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Stump, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff. Scuff, Side, Tipp. Okay, und nochmal von Anfang. Sieben, acht, Schritt, Scuff, Jazzbox, zweimal Stumpen, Stump, Stump, Schritt, Halten, Viertel, Halten, Rock, Step, Back, Rock, Schritt, Halbe, Halten, Schritt, Halbe, Halten, Schritt, Halten, Viertel, Halten, Kick, Kick, Back, Rock, Schritt, Scuff, Schritt, Stump, Kick, Kick, Back, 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 Rock, Schritt, Scuff, Schritt, Tipp. Jetzt muss ich gerade nur nach der Reihenfolge von dem Drehen gucken. Viertel, Viertel, Halbe. Okay, wir machen, ich mache einmal vor. Viertel, Klatschen, Viertel, Klatschen, Halbe, Klatschen, Stump, Stump. Wir haben links getippt. Wir machen jetzt einen Viertel, Klatschen, eins, zwei, drei, Viertel, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Nochmal. Links ist getippt. Viertel, Viertel, Halbe, Stump, Stump. Okay, einmal machen wir noch. Links ist getippt. Sieben, acht, Viertel, Viertel, Halbe, Stump, Stump. Okay, und anfangen. Sieben, acht, Schritt, Scuff, Jazzbox, Stumpen, Stump, Stump. Schritt, Halten, Viertel, Halten, Rocking Chair. Schritt, Halbe, Halten, Schritt, Halten, Viertel, Halten, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Stump, Stump, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Tipp. Viertel, Viertel, Halbe, Stump, Stump. Nochmal anfangen, bitte. Ich muss mich mal gerade ein bisschen leiser machen. So. Okay. Nochmal von Anfang. Sieben, acht, Schritt, Scuff, Jazzbox, Stump, Stump, Schritt, Drehen, Rocking Chair, Schritt, Halbe, Schritt, Viertel, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Stump, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Stump, Tipp, Viertel, Viertel, Halbe, Also ich persönlich fand den damals mit dem Stump und dann Gewichtswechsel sehr quickie. Ich weiß nicht, ob ihr da heute auch so ein bisschen eure Probleme habt, aber ich habe so ein bisschen, ja, also ich hatte das auch. So, jetzt der nächste, haben wir Stump, Stump, jetzt kommt Schritt, Knie, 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 Hinten, Hinten. Nächste Päckchen. Cool, gell? Ich muss nur gerade gehen, schnell gucken, ob die nach vorne, weil ich tanze den schon so lange und irgendwann gewöhnt man sich viele Eigenarten an, die ich euch nicht mit beibringen möchte. Okay, geht nach links, seht ihr da? Also, Seid, Knie, ich mache mal von vorne oder so. So, könnt ihr gucken. Seid, Knie, Seid, Knie, Seid, Hinten, Seid, Hinten. Acht, Acht ist quasi so. So, ihr könnt auch nur so machen, müsst euch keinen Knoten reinmachen. Okay, wir fangen an rechts, sieben, acht, Seid, Knie, Seid, Knie, Seid, Flick, Seid, Flick. Das sind so die Eigenheiten, warum ich die Beschreibung in der Hand habe. Genau, okay, machen noch einmal und dann hängen wir dran. Gewicht ist links, sieben, acht, Seid, Vor, Seid, Vor, Seid, Hinten, Seid, Hinten. Okay, von Anfang bitte. Sieben, acht, Schritt, Scuff, Jazzbox, Stumpf, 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 Schritt, Hold, Viertel, Hold, Rocking Chair. Schritt, Halten, Halbe, Halten, Schritt, Halten, Viertel, Halten, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Stumpf, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Tipp, Viertel, Viertel, Halbe, Stumpf, Stumpf, Seid, Vor, Seid, Vor, Seid, Rück, Seid, Rück. So, ein Päckchen haben wir noch, eins. Und zwar, letztes ist ja so, ich mache einmal vor, Grape, Viertel, Step, Dreiviertel. Ach, shit. Dreiviertel, nein, das mit der Dreiviertel ist schon richtig. Wir machen ein Grape, Viertel, Turn. Also, eins, zwei, drei, vier. Neun Uhr. Vier. Grape, Vier links. Dann sind wir auf neun Uhr. Okay, nochmal. Also, ich mache es nochmal schneller, weil das ist für mich einfacher. Eins, zwei, drei, vier. Und dann Grape, Wein, links, mit dem Stumpf und Gewichtswechsel. Nochmal. Also, Grape, Wein, Viertel, Turn. Jetzt macht man halbe mit dem Hitch. Hitch. Grape, Wein nach links, fertig machen. Stumpf mit rechts, Gewicht auf rechts, weil wir mit links wieder an den Anfang gehen. Okay. Nochmal. Wir haben hier den Blick. Sieben, acht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Wichtig ist immer, dass er quasi hier schon anfängt. Wenn er also seit vor, seit rückend bist, da muss ich gleich raus. Mache ich mir als Eselsbrücke immer, weil dann weiß ich bei dem Grape, Wein, genau, wo ich hin muss. Okay, nochmal ab dem Teil mit dem Grape, Wein. Sieben, acht. Eins, zwei, drei, Hitch. Grape, Wein, links, Stumpf. Genau. Jetzt würde ich gerne das seit vor, seit rück gern mit dranhängen. Sieben, acht. Seit vor, seit vor, seit rück, seit rück, Grape, Wein, Viertel, halbe Hitch, Grape, Wein, links, Stumpf. Und dann machen wir Schritt, Scuff, Jazzbox, genau. Okay, wir hängen das mal dran. Sieben, acht. Schritt, Scuff, Jazzbox, Stumpf. Schritt, Viertel, Hold, Rock, Step, Back, Rock, Step, Hold. Halbe, Hold, Step, Hold, Viertel, Hold. Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Stumpf. Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Tipp, Viertel, Viertel. Halbe, Stumpf, Stumpf. Seit vor, seit vor, seit rück, seit rück, Grape, Wein, Viertel, halbe Hitch. Und Grape, Wein, links, Stumpf. So, ich brauche gerade mal ein Schlückchen trinken. Dann machen wir die erste Wand nochmal und probieren mal den Übergang in die zweite. Wir kriegen das hin, ihr Lieben. So. Ne, wir machen das anders. Wir machen ab dem Side, ja, und machen Hitch, Grape, Wein. Probieren da mal nur die ersten Acht für den Übergang von dem Letzten in das erste Päckchen, ja. Okay, sieben, acht, Side, Tipp, Side, vor, Side, rück, Side, rück, Grape, Wein, Viertel, halbe Hitch. Grape, Wein, links, Stumpf, Schritt, Scuff, Jazzbox, Stumpf, Stumpf. Okay, einmal machen wir das noch. Sieben, acht, Side, vor, Side, vor, Side, rück, Side, rück. Grape, Wein, Viertel, halbe Hitch, Grape, Wein, links, Stumpf, Schritt, Scuff, Jazzbox. Okay. Wenn wir jetzt gleich die Runden drehen, um ein bisschen Luft zu sparen, sage ich die Holds nicht mehr mit an. Dieses Schritt Holds, sondern mach nur so Schritt, Viertel. Okay. Gut. Wir machen einmal alle vier Wände. Sieben, acht, Schritt, Scuff, Jazzbox, Stumpf. Schritt, Viertel, Rocking Chair. Schritt, halbe, Schritt, Viertel. Kick, Kick, Back, Rock, Side, Stumpf. Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Tipp. Kick, Viertel, Viertel, halbe, Stumpf, Stumpf. Side, vor, vor, side, rück, side, rück. Grape, Wein, Viertel, halbe Hitch. Grape, Wein, links, Stumpf. Schritt, Scuff, Jazzbox, Stumpf, Stumpf. Step, hold, Viertel, hold, Rocking Chair. Step, hold, halbe, Step, hold, Viertel. Kick, Kick, Back, Rock. Side, Scuff, Side, Stumpf. Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Tipp. Viertel, Viertel, halbe, Stumpf, Stumpf. Side, Tipp, Side, Tipp, Hinten, Side, Hinten. Grape, ein Viertel, halbe Hitch. Grape, Wein, links, Stumpf. Schritt, Scuff, Jazzbox. Stumpf, Stumpf, Step, Viertel. Rocking Chair. Step, hold, halbe, Step, hold, Viertel. Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff. Stumpf, Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Tipp. Viertel, Viertel, halbe, Stumpf, Stumpf. Vor, vor, seit, hinten. Grape, ein Viertel, halbe Hitch. Grape, ein links, Stumpf, Scuff. Ach, Quatsch. Stumpf, Stumpf, Step, Viertel. Rocking Chair. Step, halbe, Step, Viertel. Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Stumpf. Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff. Tipp, Viertel, Viertel, halbe, Stumpf, Stumpf. Side, vor, vor, Side, rück, Side, rück. Grape, ein. Okay, so. Jetzt können wir das. Da wurde in Güllesheim relativ viel getanzt. Nur leider waren sich ganz viele Gruppen nicht einig, wann der Tanz anfängt und wann dann die Brücke kommt. Vielleicht schaffe ich es wieder, uns zu vereinigen. Also ich tanze genau so, wie damals Yvonne den beigebracht hat in Güllesheim. Er fängt an mit dem Einsatz des Gesangs, nicht früher und hat dann in der siebten Runde auf sechs Uhr eine Restart, keine Brücke, Restart, Entschuldigung. Und zwar macht er nur ein Kick, Kick, Back, Rock, Side, Scuff, Side, Stumpf. Dann müsst ihr das Gewicht auf links, auf rechts machen und fängt dann wieder von vorne an. Sechs Uhr, siebte Runde. Die Musik wird kurz vorher auch leiser, man hört das eigentlich ganz gut. So ihr Lieben, ich würde sagen, wir probieren das mal. Macht ihr mit, ihr zwei Hübschen? Ah Quatsch, okay. Gut, es geht los, ihr Lieben. Der Gesang ist nicht gemeint. A pair of jeans that fit just right And a radio But I'd see the song See the love in my woman's eyes Fear the touch of a precious child Know a mother's love Oh, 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 oh Sexy pop I'd see the shade of a georgia pie And that's home, you know The sweet tea we can find Homemade wine Where the peaches grow At my house It's not much to talk about But it's still when love It's grown in southern ground And a little bit of chicken pie Cold beer on a Friday night A pair of jeans that fit just right And a radio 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 And a life sees songs See the love in my woman's eyes Be the touch of a precious child Know a mother's love And it's funny how It's the simple things in life That mean the most Not where you live What you drive Or the price tag on your clothes There's no dollar sign On a peace of mind Cause I've come low So if you agree Have a drink with me With your glasses For a toast To a little bit of chicken pie Cold beer on a Friday night A pair of jeans that fit just right And a radio And a radio And a radio And a radio A world A life sees song See the love in my woman's eyes Be the touch of a precious child Know a mother's love I thank God for my life Both stars and stripes May freedom forever fly Let it bring Salute the ones who die And the ones who gave their lives So we don't have to sacrifice All the things we love 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 A pair of jeans that fit just right And a radio world But I see a song See the love in my woman's eyes Be the touch of a precious child No mother's love You know I'm a chicken fried Cold beer on a Friday night A pair of jeans that fit just right And a radio world But I see a song See the love in my woman's eyes Be the touch of a precious child No mother's love No mother's love Genau so gehört er So, wenn ihr Lust habt, machen wir nochmal Macht ihr nochmal mit? Okay, dann mache ich nochmal an Ach, schön Ich muss nur gerade nochmal suchen Hey, man muss am Anfang Du bist nur ein bisschen geduld haben Bist du anfängst A pair of jeans that fit just right And a radio world But I see a song See the love in my woman's eyes Be the touch of a precious child No mother's love Whoa, whoa, whoa Sexy mouth Graves up beneath the shade of a Georgia pine And that's all you know Sweet tea you can't buy No made wine Where the peaches grow In my house It's not much to talk about But it's fell in love It's grown in southern ground And a little bit of chicken Cold beer on a Friday night A pair of jeans that fit just right And a radio world But I see a song See the love in my woman's eyes Be the touch of a precious child No mother's love And it's funny how it's the simple things in life That mean the most Not where you live What you drive Or the price tag on your clothes There's no dollar sign On a piece of mine This I've come low So if you agree Have a drink with me With your glasses For a toast To a little bit of chicken Cold beer on a Friday night A pair of jeans that fit just right And a radio world But I see a song See the love in my woman's eyes Be the touch of a precious child No mother's love I thank God for my life At both stars and stripes May freedom forever fly Let it ring Salute the ones who died And the ones who gave their lives So we don't have to sacrifice All the things we love 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 A pair of jeans that fit just right And a radio world But I see a song See the love in my woman's eyes See the love in my woman's eyes Be the touch of a precious child No mother's love You know I'm a chicken fried Cold beer on a Friday night A pair of jeans that fit just right And a radio world I've seen some lights See love in my woman's eyes Be the touch of a precious child No mother's love Cool